Hallo zusammen. Willkommen in den USA. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. Es sind über 30 Grad und die Temperatur steigt weiter an. Wirklich fantastisches Formel-1-Wetter. Frentzen ist jetzt Zehnter, direkt vor dir. Du bist jetzt Elfter. Salo ist jetzt Zwölfter, direkt hinter dir. Sehr gut, das war Irvine. Trulli ist jetzt Achter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Frentzen ist jetzt Zehnter, direkt hinter dir. Elfter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Räikkönen ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Trulli ist jetzt Achter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Michael Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Räikkönen ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Trulli ist jetzt Achter, etwa 3 Sekunden hinter dir. hinter dir. Williams steht an der Box bereit. Ralf Schumacher fährt in die Boxengasse. Michael Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Sauber steht an der Box bereit. Schumacher ist jetzt Sechster, direkt vor dir. Du bist jetzt Siebter. Trulli ist jetzt Achter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Heidfeld fährt an die Box. hinter dir. Alex Yoong fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Michael Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Räikkönen ist jetzt Fünfter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Schumacher ist jetzt Siebter, direkt hinter dir. Ferrari steht an der Box bereit. Montoya fährt an die Box. Renault steht an der Box bereit. Montoya ist jetzt Fünfter, direkt vor dir. Du bist jetzt Sechster. Schumacher ist jetzt Siebter, direkt hinter dir. Jenson Button fährt in die Boxengasse. Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Räikkönen ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Barrichello ist jetzt Fünfter, direkt hinter dir. Ferrari steht an der Box bereit. Jordan steht an der Box bereit. Schumacher fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Arrows steht an der Box bereit. Takuma Sato fährt an die Box. Reifenwärmer runter. David Coulthard hat die Führung übernommen. Enrique Bernoldi fährt in die Boxengasse. Räikkönen hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. der Box bereit. Jarno Trulli fährt an die Box. Frentzen ist jetzt Achter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Salo ist jetzt Zehnter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. McLaren steht an der Box bereit. Kimi Räikkönen hat sich an die Spitze vorgearbeitet. David Coulthard fährt in die Boxengasse. Jordan steht an der Box bereit. Frentzen ist jetzt Achter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Trulli ist jetzt Zehnter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Toyota steht an der Box bereit. McNish fährt an die Box. BAR steht an der Box bereit. Arrows steht an der Box bereit. Jacques Villeneuve fährt in die Boxengasse. Coulthard ist jetzt Sechster, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Frentzen ist jetzt Achter, direkt hinter dir. McLaren steht an der Box bereit. Räikkönen ist jetzt an der Box. Schumacher hat die Führung übernommen. Coulthard ist jetzt Sechster, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Villeneuve ist jetzt Achter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Williams steht an der Box bereit. hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Alex Young ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Schumacher ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Villeneuve ist jetzt Achter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Jaguar steht an der Box bereit. Pedro de la Rosa fährt an die Box. Sauber steht an der Box bereit. Schumacher ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Villeneuve ist jetzt Achter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Heidfeld fährt in die Boxengasse. Jaguar steht an der Box bereit. Schumacher ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Villeneuve ist jetzt Achter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Irvine fährt an die Box. Schumacher ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Villeneuve ist jetzt Achter, etwa 15 Sekunden hinter dir. jetzt Achter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Schumacher ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Villeneuve ist jetzt Achter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Schumacher ist jetzt Sechster, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Villeneuve ist jetzt Achter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Achter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Schumacher ist jetzt Sechster, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Villeneuve ist jetzt Achter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Schumacher ist jetzt Sechster, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Das ist die letzte Runde, nicht anhalten. Villeneuve ist jetzt Achter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Michael Schumacher hat das Rennen gewonnen. Barrichello wurde Zweiter. Montoya beendet das Rennen auf dem dritten Platz. David Coulthard wurde Vierter. Kimi Räikkönen beendet das Rennen auf dem fünften Platz. Gut gemacht. Du bist Siebter.